Ciao zusammen, René hier. Die letzten Tage ist nicht viel gegangen mit dem Gewicht und dem Bauchfett. Darum muss jetzt etwas gehen. Immer wenn man etwas macht und es gibt kein Resultat, für mich persönlich, ich will das Resultat sehen, spätestens in einer Woche, lieber früher, dann muss man etwas ändern. Und hier ist jetzt, was ich gemacht habe. Ich bin leicht gejoggerle, dann habe ich den Kraftraum rausgelassen, weil das Nervensystem hat auf Orange gezeigt. Dann habe ich den ganzen Tag nichts gegessen, ich habe gefastet, ich habe zwar viel Wasser getrunken, aber erst am Abend um 6:30 das erste und das letzte Menü gehabt. Und zwar habe ich mir Keil gemacht, das ist, glaube ich, Federkohl in der Schweiz, zusammen mit Röseliköli und gehackten Blumenköli drüber. Das Ganze mit ein bisschen Butter angemacht. Zum Dessert hatte ich ein bisschen Kokosnussmilch mit Mandelsplitter und Heiteni. Und jetzt bin ich gespannt. Morgen Morgen messen ich wieder messen und dann sehen wir, ob diese Änderung der gewünschte Durchbruch erzielt hat. So, ich bin froh. Ihr seht, es hat geklappt, das Gewicht ist runter, das Körperfett ist runter, das Fasten war also gut gewesen. Wichtig ist jetzt aber, dass ich nicht weiter so esse wie gestern, also weiter fasten, sondern der Körper hat reagiert, hat das Gewicht verloren, hat Körperfett abgebaut und ich werde jetzt das belohnen. Wenn ihr jetzt weiterfahrt mit Fasten, passiert genau das, was ich eben nicht will, in dem Sinne, dass ich dem Körper signalisiere, oh, Achtung, aufpassen, ich bin auch in der Wüste, da ist kein Essen mehr rum, sondern indem, dass ich jetzt am nächsten Tag bereits wieder gut essen, genug essen, signalisiere ich dem Körper, kein Problem, du kannst Gewicht verlieren, wir sind immer noch in Oase, da ist Food rum, weitermachen so. Und das finde ich spannend an der Ernährung. Man muss immer ein bisschen auf das Feedback hören, pausieren ist wichtig, den Körper ein bisschen belohnen und dann wieder ein bisschen die Schraube anziehen, aber gerne auch wieder belohnen, so dass man eben nicht in dieser Sackgasse landet. Ich hoffe, ihr habt etwas davon nehmen können. Ihr seht, es ist nicht einfach ein gerader Weg ans Ziel, sondern man muss immer wieder ein bisschen auf das Feedback hören. Wenn ihr nicht schon habt, würde es mich freuen, wenn ihr den Kanal abonniert oder wenn ihr jemanden kennt, der das Gefühl hat, der könnte profitieren von diesen Informationen, bitte teilen oder liken. Und ja, freue mich bis zum nächsten Mal. Tschüss!